Baltimore 1962 Das war die Glanzzeit von Frisuren und solchen, die es noch werden wollen. Traumfrauen und stämmige Mädchen. Heiße Flirts und hüftenschwingende Tänzer. Rebellen und haarige Typen. Und das einzigartige Zaubermittel, das alles zusammenhält. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Die neue Komödie von John Waters Dagegen ist Grease nur schmierend. Hairspray!